Aufgemacht, die Schiffe vollgetankt, kein Hafen lockt mit Seelenruhr, brich auf und schließe, sturm uns nie die Augen zu. Brich auf, Geliebte, endlich öffnet sie. Und will man heute und hier zu Land, halbwegs als Mensch gedeihen, empfiehlt es sich zur rechten Zeit, gefräßig dumm und faul zu sein. Dann pfeif ich auf die Quatscherei, um Feind und Schuld und Sinn, geb meinen Bauch zum Denken frei. Untertitelung des ZDF, 2020